In den christlichen Werten ist es so, dass das Brot, das ein Bäcker herstellt, gar was Heiliges ist. Ja, also Sie werden niemand finden in Mitteleuropa und auch in anderen Kulturen, aber bleiben wir mal bei uns, der nicht eine ganz spezielle Beziehung hat. Das Brot hat eine große Symbolkraft. Der Bäcker, der dieses Brot herstellt, bekommt in Österreich Kollektivvertrag 1200 € Monatsgehalt. Also ganz, ganz nieder, so bewerten wir das, was uns heilig ist. Schwere Arbeitszeiten brauche ich Ihnen nicht ausführen. Während jemand, Experte, der vielleicht in St. Gallen Wirtschaft studiert hat, jetzt an die Börse geht und mit dem Getreide, das in dem Brot hier verpacken und verarbeitet wird, spekuliert, Hunger und Hungersnot in die Welt setzt und das 10.000-fache von diesem Bäcker verdient. In dieser Welt leben wir, in dieser völlig verkehrt konditionierten Welt leben wir und dagegen wehre ich mich. Das würde ich gern mal hinterfragen.